Deutsch ist nicht immer einfach, vor allem wenn es um Grammatikregeln geht. Wir haben 4 verschiedene Kasus, trennbare Verben, bei denen das Präfix komplett die Bedeutung verändern kann. Wir haben Präpositionen und nicht zu vergessen diese schrecklichen Artikel, die einfach keinen Sinn zu machen scheinen. Wie soll man Deutsch jemals richtig lernen und wie kann man sich all diese Regeln merken? Keine Sorge, Deutschlehrerin Clara eilt zur Hilfe. Ich habe heute 5 Merkhilfen oder auch Eselsbrücken genannt, wie du komplizierte Grammatik einfach machst. Los geht's! Erste Eselsbrücke: Konnektoren. Es gibt Konnektoren oder Verbindungswörter, die entweder 2 Hauptsätze oder einen Haupt- und einen Nebensatz logisch miteinander verbinden. Diese Konnektoren sind wichtig, damit der Sinn der Aussage klarer wird und damit sich die Sätze nicht wie von einem Roboter gesprochen anhören. Wir haben also Konnektoren, die einen weiteren Hauptsatz einleiten und solche, die Nebensätze einleiten. Zu den Konnektoren, die die Hauptsätze einleiten, gehören aber, denn, und, sondern, oder. Diese Konnektoren stehen auf Position 0. Auf Position 1 folgt das Subjekt und auf Position 2, wie es sich für einen Hauptsatz gehört, das Verb. Und damit kommen wir auch schon zur ersten Eselsbrücke. Aus diesen Konnektoren können wir ein Akronym machen, nämlich ADUSO. Aber, denn, und, sondern, oder. Und das O am Ende kann auch die 0 sein, die die Position dieser Verbindungswörter widerspiegelt. Die Verbindungswörter deshalb, deswegen, daher, darum sowie trotzdem und dennoch verbinden auch 2 Hauptsätze, stehen aber auf Position 1 und nicht auf 0. Daher folgt direkt nach ihnen schon das Verb. Daher, darum, deshalb und deswegen haben auch alle die gleiche Bedeutung. Für die restlichen Konnektoren gilt dann, dass sie Nebensätze einleiten mit dem Verb am Ende. Hier eine Tabelle. Position 0, ich höre Radio und ich koche eine Suppe. Position 1, ich bin müde, deshalb gehe ich ins Bett. Nebensatz einleitend, ich lache, weil ich glücklich bin. Zweite Eselsbrücke: Wechselpräpositionen. Sicher hast du schon von den Wechselpräpositionen in, an, auf, über, unter, hinter, vor, neben und zwischen gehört. Es sind insgesamt 9 Stück. Und die Besonderheit dieser ist, dass sie mal den Akkusativ und mal den Dativ benötigen. Akkusativ, wenn sie eine Bewegungsrichtung beschreiben, und Dativ, wenn sie statisch sind bzw. keine Bewegungsrichtung beschreiben. Beispiele: Ich gehe in den Wald, aber ich bin in dem Wald. Wenn du Schwierigkeiten hast, dir diese 9 Präpositionen zu merken, kannst du dir entweder ein Bild wie dieses hier malen oder du kannst deine Hand und einen Stift nutzen. Gehe jede Position durch, in der der Stift zu deiner Hand sein kann. Dann hast du die 9 Wechselpräpositionen. Hier das Beispiel. Der Stift ist vor der Hand, hinter der Hand, neben der Hand, an der Hand, in der Hand, auf der Hand, über der Hand, unter der Hand, zwischen den Händen. Dritte Eselsbrücke: Präpositionen. Wir bleiben bei den Präpositionen. Wie du weißt, erfordern manche den Dativ und manche den Akkusativ. Achtung, wir sprechen jetzt nicht von den Wechselpräpositionen, die hin und her wechseln zwischen Dativ und Akkusativ, sondern Präpositionen, die nur den Dativ brauchen und Präpositionen, die nur den Akkusativ brauchen. Akkusativpräpositionen sind zum Beispiel bis, ohne, für, durch, gegen und um. Dativpräpositionen sind von, zu, mit, nach, aus, bei, seit, außer und gegenüber.
Wie kannst du diese Präpositionen lernen, ohne ständig in dein Grammatikbuch zu schauen oder lange nachzudenken? Mach einfach ein Lied daraus. Dativpräpositionen. Aus, bei, mit, nach, aus, bei, mit, nach, seit, von, zu, immer mit dem Dativ, außer, gegenüber. Zum Beispiel zum Akkusativ: bis, um, gegen, für, ohne, durch. Bis, um, gegen, für, ohne, durch. Nutze den Akkusativ ohne Furcht. Nutze den Akkusativ ohne Furcht. Wiederhole diese Lieder oder komponiere deine eigenen und singe sie jeden Tag. Dann vergisst du die Präpositionen nie wieder. 4. Eselsbrücke: die Artikel. Das ist wohl die größte Hürde für Deutschlerner. Für dich wahrscheinlich auch, weil Artikel einfach nicht immer logisch sind. Haben wir Artikelregeln? Sicher. Haben wir in einem Gespräch Zeit, sie abzurufen? Sicher nicht. Artikelregeln helfen dir am Anfang, aber wirklich beherrschen tust du sie nur, wenn du auch viel sprichst und die neuen Nomen direkt mit dem passenden Artikel lernst. Aber für die Artikelregeln hier ein paar wichtige Eselsbrücken. Artikel können in Nomenwortgruppen unterteilt werden. Diese Wortgruppen brauchen den femininen Artikel. Die meisten Blumen, Zahlen, die meisten weiblichen Personen, Flugzeuge, die Zeiten, zum Beispiel die Stunde, die Minute, die Sekunde. Diese Wortgruppen haben den männlichen Artikel. Die meisten alkoholischen Getränke außer Bier, Jahreszeiten, Monate, Tage. Und diese Wortgruppen haben den neutralen Artikel das. Verniedlichungen mit lein und chen, nominalisierte Verben und Adjektive sowie Farben. Also das Grün, das Mädchen, das Fräulein und so weiter. Auch Wortendungen verlangen einen bestimmten Kasus. Diese Wortendungen, die du hier siehst, kannst du zu einem Namen verbinden und dir eine Fantasiefigur dazu denken. Zum Beispiel das Matumentum-Leinchen oder die Heitkeit schafft Ität Eikionung oder der Lingorigismus sentant. Aber erleichtere dir das Ganze, indem du Nomen und Artikel direkt von Anfang an zusammen lernst und einfach nur wiederholst, wiederholst und wiederholst. 5. Eselsbrücke: Adjektivendungen. Die letzte Eselsbrücke ist eine, die am herausforderndsten ist, nämlich die Nutzung der richtigen Adjektivendungen. Ein gelbe, ein gelben oder ein gelbes T-Shirt. Was ist korrekt? Während Adjektivdeklinationen meist mit 3 verschiedenen Tabellen gelernt werden und jede Menge Endungen zu sehen sind, mache ich immer eine Tabelle, die etwas vereinfachter ist. Diese siehst du hier. Ich mache nämlich eine Tabelle aus den Adjektivendungen mit dem bestimmten Artikel und dem unbestimmten Artikel und im Plural auch den Nullartikel. Das heißt, wir erkennen auf einen Blick, dass wir bei den bestimmten Artikeln nur 2 Optionen für die Adjektivendung haben, nämlich e und en. Beim unbestimmten Artikel sind es fast oft die gleichen Endungen wie bei den bestimmten Artikeln. Ausnahmen sehen wir beim Nominativ maskulin, Neutrum und Plural, sowie beim Akkusativ Neutrum und beim Genitiv Plural. Also haben wir in einem Satz vor dem Adjektiv einen bestimmten Artikel, so können wir nur die Endungen e oder en verwenden. Meine Lieben, beim Sichten des Videomaterials, es ist jetzt eine Woche später, ist mir aufgefallen, dass das Video kurz vor Schluss abgebrochen ist und ich noch nicht mal ein vernünftiges Outro machen konnte. Das hole ich jetzt hier nach. Ihr seht,
Anderes Outfit, andere Haare. Aber vielleicht ist das auch gar nicht mal so schlecht, denn so kann ich einmal persönliche Worte an euch richten und euch sagen, wie dankbar ich dafür bin, dass ihr hier seid, gemeinsam mit mir Deutsch lernt, motiviert bleibt, meine Videos schaut und eure unfassbar lieben Kommentare hinterlasst, die mir übrigens immer wieder den Tag versüßen. Also, ich danke euch von Herzen, dass ihr da seid. Was ich auch noch ergänzen kann, ihr könnt unfassbar stolz auf euch sein. Ihr lernt eine wirklich schwierige Sprache und ihr meistert das Ganze mit so viel Souveränität. Also, Hut ab davor. Vielen Dank nochmal für diese unglaublich schöne Community, die wir hier gebildet haben. Und ich freue mich schon, euch im nächsten Video zu sehen. Also, habt einen schönen Tag.